Haus Georg, Wohnzimmer, Zimmer Ida. Innen Nacht. Draußen Donner und Regen. Die Katze liegt auf dem Sofa und starrt in die Dunkelheit. Ein Schluchzen ist zu hören, ein leises Wimmern. Georg tapst schlaftrunken aus dem Schlafzimmer und geht durchs Wohnzimmer in Idas Zimmer. Ida sitzt in ihrem Bett und weint. Sie weint herzzerreißend, immer lauter. Georg geht zu ihr. Ich will gar nix drauf. Das ist mein Gefit. Da kann ja doch gar nix passieren. Ist nix Schlimmes. Komm, wir machen es uns gemütlich. So ist gut. Du riechst nach Zigaretten und Sonnenkreis. Das magst du doch so gern. Da kommt ein kleines Erachter an den Korn. Duellen Korniguer, Schlaf, Schlaf, Schlaf. Da kommt ein kleines Erachter und Säure. Leitlich und Säure sind, der Korniguer ist. Der Korniguer ist ein Korniguer, der Korniguer in Dich. Der Korniguer in Dich. Dich.